war da ein Berg, und waren alle Berge dieser Welt darin geborgen. Und war der Berg sehr stark und durchaus eigen, die Sonne selbst konnte seine Gipfel nicht ersteigen, nur silbern seine Firne zeichnen, früh im Morgen. Und war ein See, und war in diesem See alles an Weite, Tiefe, was jemals groß gewesen war auf allen Meeren. Kein Fährmann konnte seinen Fahrgast rufen hören, wie laut man auch vom fernen Ufer übers Wasser riefe. Und sprach der Berg: Bin ich der Stärkste auch, soweit ich immer schaue, gibt es doch keinen Sonnenstrahl, der mich erreichte, und keinen Himmel, der sich meiner Eishaut neigte, und keine Nähe, weil ich keiner Nähe traue. Und sprach der See: Bin ich auch tiefer noch als tief und so viel weiter als alle Flüsse dieser Welt und alle Meere, spür ich kein Leben. Selbst die Flüsse, die ich doch gebäre, ziehen fort und suchen neue Wege, andere Begleiter. Und stieg der Berg hinab in jenen See in einer Nacht, um ganz in ihm zu sein als ein ganz neues Leben, ihm einen Inhalt und sich selber einen Halt zu geben. Und mitten in dem See erhob sich neues Land. Und nahm der See den Berg ganz in sich auf und malte ihn geduldig kleiner, bis da nichts mehr war als ein feiner weißer Sand, der ihn umfasste wie ein sanfter heller Strand. Und sprach der Berg vom See, der See vom Berge: Meiner. Und ist ein Berg? Nein, mehr ein Hügel, doch ein Hügel voller Wunder. Und führt ein Weg in weiten Schleifen dort hinauf, im Gegenlicht der Sonne sprühen Funken auf, und an den Hängen blühen Ginster und Holunder. Und ist ein See, gar nicht bedeutend und auch nicht besonders groß wie jener, der vor Jahren einmal war, doch still und tief, wie ein noch kaum erforschtes Maar, und sanft geborgen in dem Hügel, wie in einem Schoß. Gute Nacht.